Nein, Moment, Moment. Ganz ruhig. Ganz ruhig durchatmen. Gut. Ja. Und jetzt wären wir wieder da mit. Psst. Und jetzt wären wir wieder da mit dem geklauten Witz. Ja, wir könnten doch jetzt dem. Nein. Weißt du, deine Ideen, die sind so. Nein. Heute machen wir etwas für die Familie. Ja, Heute machen wir einen familiären Witz. Genau. Wir sind, Genau. Und du bist das Kind und ich bin die Mami. Ja, gut. Ich bin Also Kind. schön runter auf die Knie, genau. Ah, gut. Bist du bereit? Ja. Gut. Los geht's. Hey, psst. Was ist denn los, Schätzeli? Hä? Wieso heulst denn du? Der Papi hat sich auf die Finger gehauen. Was? Der Papi mit dem Hammer hat sich auf den Finger gehauen? Ja. Oh, aber da musst doch du nicht heulen, Schätzeli. Hä?